some good, some cool. Step 3, grow hard out what you want to be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yeah. Set your affirmations, aspirations. Hallo und damit herzlich willkommen zu einem neuen Video. Unter einem der letzten Videos, ich glaube das war das Video zum Anzünden des Küchenofens, da stand ich ungefähr an gleicher Position. Etwas besseres Wetter. Ihr seht, es ist ziemlich neblig. Aber unter dem Video gab es ein bisschen Kritik zu meiner Anzündmethode. Ich habe den Küchenofen mit Rundhölzern angezündet und ja, da möchte ich einmal drauf eingehen. Ich stehe hier vor meinem, ja, ich will nicht sagen Anzündlager, aber hier habe ich viele kleine Hölzer. Ihr seht, ich habe auch ein paar in der Hand. Und die habe ich unter anderem zum Anzünden verwendet. Natürlich spreche ich nicht über diese hier, die kommen etwas weiter oder etwas weiter oben in den Holzvergaserkessel, wenn der schon brennt. Küchenofen nehme ich die sowieso nicht, weil viel zu groß. Aber ihr habt gesagt, mit Rundhölzern zündet man keinen Küchenofen an. Generell habt ihr recht, aber es liegt ein bisschen an der Qualität der Hölzer. Wenn ihr mal etwas dichter rankommt, ich verwende hier keine Eichenrundhölzer. Wenn ihr hier vorne drauf schaut, seht ihr von der Struktur her, das sind Fichten, also alles ist Weichholz auf jeden Fall. Und es ist nicht neu, es ist kein frisches Holz, es ist wirklich sehr, sehr alt. Ihr seht es auch teilweise hier an den Rinden, die blättert schon ab. Der Käfer war definitiv schon drin. Das Holz entfacht oder die Flamme kann da sehr, sehr gut dran entfachen. Das ist definitiv Fakt. Generell habt ihr aber recht. Wenn man gespaltenes Holz hat, und ich sag mal, ich würde so einen hier noch einmal spalten in der Mitte, der brennt wesentlich besser an als ein Rundholz. Woran liegt das Ganze? Man sieht es auch hier, dass die Struktur von dem Holz sehr, sehr glatt ist. Und eine Flamme lebt nun mal von Oberfläche. Und je mehr Oberfläche, je mehr Poren ich in der Oberfläche habe, desto besser können die Flammen das gut entzünden. Hier ist es jetzt glatt, deswegen entzündet sie nicht so gut dran. Ist generell richtig, aber da es sich hier um Weichholz handelt, was wirklich sehr, sehr alt ist und wo die Rinde auch schon sich so lösen lässt, geht es relativ gut. Ich würde es nicht empfehlen mit Buche, Eiche, was relativ frisch ist, vielleicht nur 2 Jahre gelagert, da würde ich es definitiv nicht machen. Aber ich möchte mir natürlich gerne eure Kritik zu Herzen nehmen, denn ihr habt natürlich recht. Normalerweise heizt man nicht mit Rundhölzern. Oder auch nicht in der Startphase, weil die Startphase geht deutlich schneller, wenn ich keine Rundhölzer habe. Das ist egal, ob ich über einen Holzvergaser spreche oder über den Küchenöfen. Das heißt, in diesem Video machen wir Kleinholz. Aus dem hier wird das hier. Ihr könnt mal hier einmal schauen. Ich habe in den letzten Tagen schon ein bisschen gemacht. Hier ist schon eine ganze Menge drin. Das hier ist natürlich das perfekte Holz. Das waren mal Latten, natürlich unlackiert. Das ist Weichholz, sehr, sehr klein gespalten. Hier haben wir eine schöne Struktur. Also da findet das Holz sehr, sehr viel Oberfläche, die Flamme sehr viel Oberfläche. Die entzünden wirklich extrem schnell. Aber ich möchte es auch aus dem Naturholz machen. Das heißt, wir werden die ein paar Mal aufspalten, deutlich kleiner machen das Ganze. Und dann schauen wir mal, wie die brennen. Das ganze Kleinholz kommt hier erstmal in dieses Raupenfahrzeug. Normalerweise nutze ich nicht das Raupenfahrzeug, um von der Garage hier zum Holzlager zu fahren, weil das sind nur ein paar Meter. Ich nutze es aber gerade als Zwischenlager. Normalerweise nutze ich die Raupe im Wald. Und zwar, habe ich ja schon mal im anderen Video gesagt, ich habe ein eigenes Waldstück, aus dem ich säge. Eigentlich sind sogar 2 unterschiedliche Waldstücke. Und die sind mit dem Auto nicht erreichbar. Die sind etwas länger, also ich glaube, die ziehen sich über 200 Meter, 250 Meter. Und da komme ich nicht mit dem Auto rein. Das heißt, mit diesem Fahrzeug hole ich normalerweise das Holz aus dem Wald an den Straßenrand, dass ich dann besser abtransportieren kann. Aber wenn ich nicht gerade säge, ist es immer eine schöne Zwischenlagermöglichkeit. Wenn ihr dieses schöne Raupenfahrzeug mal im Einsatz sehen wollt, dann schreibt es mir noch in die Kommentare. Ich nenne das die ganze Zeit Raupenfahrzeug, ich glaube die heißen eigentlich Kettenfahrzeuge, Dumper, wie auch immer. Bei mir ist es eine Raupe, alles gut. Schreibt in die Kommentare, wenn ihr die in Action sehen wollt. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break
Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough, calluses on my hands so rough. Yeah, I call your bluff, I'm not the one. Mess with me, come out with none, cause I'm so done. You had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide, cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. Ihr seht, die Karre ist relativ voll. Das soll auch erstmal reichen. Ich habe jetzt unterschiedlichste Durchmesser genommen. Ich sag mal, ihr habt es wahrscheinlich auch in den Stellaufnahmen gesehen, es sind auch mal ein paar größere bei. Insbesondere dann, wenn da irgendwo Verastungen drin waren oder ähnliches. Aber im Großen und Ganzen sind die Sachen relativ klein geworden. Die brennen deutlich besser an als das mit den Rundhölzern. Da habt ihr natürlich recht. So, eine Sache noch zum Spalten. Ich habe die ganzen Sachen auf dem Boden gespalten. Ihr seht noch hier den schönen Abdruck von dem Stein, meinen Schlagklotz. Wenn ich das öfter mache, werde ich mir definitiv einmal einen Stamm aus dem Wald mitbringen. Dass wir irgendwie so auf diese Höhe kommen, weil ergonomisch ist das da unten nicht. Für den Rücken ist das auf Dauer nicht gut. Aber egal, ich habe jetzt erstmal den Stein unten runtergelegt gehabt. Es ging kurzzeitig. Wir zünden hiermit gleich mal den Küchenofen an. Das zeige ich euch noch. Vorher müssen wir hier sauber machen. Das machen wir natürlich motorisiert. Das sieht doch schon mal besser aus. Man gewinnt da noch keinen Schönheitswettbewerb. Hier liegen immer noch teilweise kleine Stücke. Das Gras ist halt im Moment nass. Ist aber nicht das Problem. Mir ging es jetzt um das Grobe. Und das Holzstott, ich habe es erstmal grob hier reingepustet. Wenn das leer ist, fege ich das einmal vernünftig aus. Da kommt es nicht so auf ein letztes Holzschnipsel. Da kommt noch was dazu. Gut, ich würde sagen, ich schnapp mir hiervon was. Und dann geht's zum Küchenofen. I can't wait, a first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Dann legen wir das Ganze einmal voll. Die Anzündwürfel wieder, die hatte ich euch ja schon mal gezeigt. Die nehme ich ganz gerne dafür, weil die halt lange brennen. Die sind relativ günstig. Und dann stapeln wir da mal ein bisschen aber die schönen Hölzer drüber. Ich hoffe, die sind nicht zu feucht, weil die ja eben eine Zeit lang auf dem nassen Rasen lagen, zumindest beim Spalten. Aber das ist, glaube ich, nicht das Problem. Einfach mal querbeet da drüber. So, das müsste auch mehr als reichen. Und dann, ihr seht die Flamme gar nicht, aber die ist an. Zack. Komme ich da hinten auch noch mal rein. So,
dann geht das Ganze auch schon los. Wir machen hier zu. Wir machen hier die Anheizklappe. Auch wenn jemand in den Kommentaren geschrieben hat, das ist keine Anheizklappe. Aber ihr könnt euch jederzeit die Bedienungsanleitung auch von diesem Gerät runterladen. Das ist eine Anheizklappe. Die führt die Rauchgase über einen leichteren Weg in den Schornstein. Und wenn die dauerhaft geöffnet ist, kommt es zum Überhitzen des Ofens. Wenn das nicht so ist, ich kann es nicht sagen, aber es steht zumindest genau so in der Bedienungsanleitung. Und dann machen wir das so. Gut. Ihr könnt hier einmal schauen. Das Ganze kommt schon. Die Scheibe beschlägt hier immer so ein bisschen. Das sieht so aus, als ob es leicht nass ist. Das ist auch leicht nassfeucht. Liegt einfach daran, weil die Scheibe ist natürlich extrem kalt. Und dann kondensiert das Wasser an der Scheibe. Das ist nun mal so, wenn der Ofen als Outdoor-Küche betrieben wird. Der steht draußen. Hier draußen ist es kalt. Ich glaube, wir hatten es heute Morgen 6 Grad, 5 Grad, 6 Grad. Roundabout. Das verschwindet jetzt gleich. Das ist natürlich der Nachteil, wenn man einen Küchenofen hat. Wenn ihr den im Haus habt, werdet ihr das definitiv nicht haben. Aber wir sehen eigentlich schon, so am Flammenbild, wenn ihr mal ein Stück noch weiter rumkommt und da reinschaut, die entwickeln sich sehr, sehr gut. Natürlich habt ihr recht, dieses gespaltene Holz, vor allem wenn das so klein ist wie dies, das brennt deutlich besser an. Für mich ist es halt nur einfach, weil ich im eigenen Wald säge, nehme ich ganz gerne die Rundhölzer, weil bevor ich sie wegschmeiße oder durch einen Häcksler jage, kann ich sie natürlich einfach in den Sägebock legen, klein schneiden. Dazu ist ja auch schon ein Video gekommen. Da kriegt man Riesenmengen in sehr, sehr kurzer Zeit fertig. Und da bin ich einfach faul, deswegen habe ich die Rundhölzer genommen. Aber ich stimme euch zu, ich kann das Feuer so schneller entfachen und auch der Holzvergaserkessel kommt schneller auf eine höhere Temperatur. Das habe ich schon mal ausprobiert. Wenn ich gespaltenes Anzündholz nehme, kommt er natürlich schneller in den Bereich, wo er in der Brennkammer zündet. Das ist einfach so, man hat weniger Rauchentwicklung. Da habt ihr natürlich vollkommen recht. Aufräumen. Ich glaube, das reicht erstmal. Den schmeißen wir hier oben drauf. Und dann würde ich sagen, kommt jetzt einfach einmal rum. Und wir starten hier einmal. Ich muss echt sagen, die Raupe ist wirklich praktisch so im Wald. Vor allem, wenn es mal etwas matschig ist oder so. Dass man sich mit den Ketten festfährt, ich habe es noch nie gehabt. Weder in Schnee noch auf einer nassen Wiese. Die ist echt wirklich praktisch. Und ich habe die jetzt ungefähr, ich glaube, 12 Jahre. Von den Betriebsstunden her ist es schwer zu sagen, was sie so im Jahr kriegt. Ich glaube, im Jahr liegt es wahrscheinlich irgendwo so bei zwischen 5 und 8 Stunden. Weil reine Fahrzeit, die ist zwar nicht schnell, aber ich nutze sie fast nur zum Brennholzfahren. Ich hätte gedacht, irgendwo in dem Bereich. Bisher noch nie Probleme mit gehabt, läuft wirklich super. Schmeißen wir mal an. Der Schlüssel ist einfach nur zur Zündunterbrechung. Er hat keinen elektrischen Start. Das heißt, den Schlüssel einfach umdrehen. Der ist jetzt eben nicht lange gelaufen, das heißt, wir müssen einmal den Choke zumachen, damit er ein bisschen mehr angefettet wird, mehr Kraftstoff bekommt. Dann einfach einmal ziehen. Dieser rote hier ist nur für die Kraftstoffzufuhr. Das lassen wir so und auf geht's. So Leute, das war's für dieses Video. Ich glaube, das reicht. Fragen, Wünsche, Anregungen, immer gerne in die Kommentare. Ich würde mich freuen, wenn ihr ein bisschen supportet, indem ihr einfach den Abo-Button hämmert. Und okay, ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder und macht's gut. Bis dann. Ciao, ciao.